trägt jemand warum FE auf Englisch? Kannst du das beantworten? Also, typische, warum Another one. Super time. Oh my! Great, safe to share. Ito naman sa Ralf Suke ng Germany. Magandang araw ni mga kabilyarista. Isa na naman pong laro na Efren Battle Reyes ang ating mapapanood ngayon sa araw na to. 8 ball, 9 ball, 10 ball, Race 7, Battle of Legends. Video credited to Relive TV. Visit their channel for more exciting international billiard match videos. Ralf Rosette ng Germany versus Efren Battle Reyes. 2 game each in 8 ball, 9 ball, and 10 ball. Battle on lag tayo mga kabilyarista. Hallo Ralf, hallo Zuschauer zu Hause und direkt Si Efren ang nanalo sa lag. verspüren darf mit dir dieses tolle Spiel zu. Weiß nicht warum. Efren würde ich gönnen, am liebsten wäre mir jetzt schon gewesen. Unang laban, 10 ball, Rack 1, Efren on break. Nee, jetzt glaube ich, dass er beides macht. World champion din tong kalaban ni Efren na si Ralf Suke. Pinakamatinding kalaban ni Efren din to mga kabilyarista. At legend din to ng Germany. So open ang ball number 1 para kay Ralf Suke. And maybe for our listeners and viewers from international viewers, we will try to do also some parts of commentation in English. Yeah. But yeah, we're coming out of Germany, so maybe the main language might still be German. But we have also a chat here to come back to Nice shot po ball number 2. things he mentioned in the language. Sure ball din ang tira nitong si Ralf Suke ng Germany. At hindi basta-basta natatalo to mga kabilyarista. At masyado siyang maingat sa lahat ng kanyang tira. Talagang sinisipat palagi. So, kaya malaki rin ang respeto ni Efren dito sa kalaban niya. Race 7 lang to at talagang Ralf Suke ng Germany Eher zu kurz kommt als zu weit kommt. sobrang maingat sa kanyang mga tira. Vielleicht spielt er am Ende auf die letzten 4 Kilogramm. Perfect ang kanyang preparation sa bola 7. Ja, jetzt ist beides möglich. Palagay ko gagamit siya dito ng 2 rails para sa saktong preparation niya sa bola 8. Layout, Pwedeng we call it Kinderteller. Maybe the translation would be like Happy Meal for isang packet lang yan ang preparation niya para sa bola 8. for boys. Or stop ball, pwede rin. So nag-contra siya para sa side ball. Welche größten heute? At tinulak na lang ni Ralf Suke para sa eksaktong preparation niya sa bola 9. Mukhang
pambato ng Germany. Mauuna dito sa rack 1. Perfect ang kanyang preparation sa bola Jess. At unang i-score dito sa rack 1. So rack 2 na tayo. 10 ball pa rin. Ralph on break. Ja, das ist ja immer die Diskussion, weil immer wenn Deutschland spielt, der sagt, ja, Taschen ganz schön groß, Riesenlöcher und er hätte ja auch am liebsten gar keine Mitteltaschen, genau, jetzt sind mal Taschen. Dry break mga kabilyarista. Walang pumasok sa break ni Ralph Sukay. Efren Bata Reyes. Open ang bola 1 para kay Magician. Verdächtigen hinter der 1. Pero may problema dito si Efren. Bola 9 at saka bola 10 magkadikit. Walang open na tira. Pwede rin po dito sa left lower corner yung bola 9 pag magawa niya ng magandang preparation nito. Was macht jetzt hier Nummer 19? Das ist halt natürlich Kalat-kalat na rin ang mga bola. So, kailangan perfect ang magawa ni Efren dito sa bola 9 at bola 10. Ich habe nämlich auch Druck oder so. Wo Pag na-break niya to, or nagawa niya ng magandang preparation, rutscht es dann doch nicht rein. Jetzt bin ich gespannt. so wala pa rin break. in general Palagay ko sa bola 6 niya to titirahin mga kabilyarista. quite Kasi nasa malapit na butas na yung bola 6. 5, 6, 5. He's running into it just to make sure. He's going to cut that. So combination na lang ang ginawa ni Efren sa bola 6 at bola 5. Good. He's a little magician here. Dito may possible break na dito mga kabilyarista. Tignan natin. Kannst du das beantworten? Yun! Also, typische, warum nennt man eine Oma Oma? Perfect ang kanyang break. Pero Er kommt eher ang daher, preparation niya sa bola 8 medyo alanganin. Leder quasi auf der Hand. Das war dieser Fass. Pero pasok pa rin para kay Efren. Sakto pa ang preparation ni Magician. Tingnan natin sa slow-mo. Yan o. Geschichte kommt hin, dass wir hier so schöne Bälle sehen. Easy shot sa ball number 10. Efren Bata Reyes. Itatablang score dito sa rack 2. Da kommt er jetzt noch. 1 all. Jawohl. 1:1. Manche geht es ja immerhin um die Entscheidung, die Gruppensieg. Das heißt, der Gewinner dieses Matches ist ja, weil er quasi von den, So, 9 ball tayo dito sa rack 3. Efren on break. weil er diese Schere nutzte, nannte man So, tigda dalawang rack sa bawat that spin from the English guy. klase ng laro. 10 ball yung una, dalawang rack. At 9 ball naman ngayon, dalawang rack din. Das steht At ang susunod ay 8 ball, dalawang rack din. Enzyklopädie Kung sino yung makaunang maka-score gut belegt, aber noch nicht. ng 7 ay siya pong mananalo mga kabilyarista. Das ist ja wirklich, ich weiß nicht, ja, wir im deutschsprachigen Raum, wir sprechen noch nicht von Englisch. So, Efren Bata Reyes Englische Literatur halt, oder? Dann kommt es halt vor. para sa bola 1. Die Frage, warum Englisch eigentlich Englisch heißt. Die andere Erklärung hier von Marina ist auch ziemlich plausibel, weil er Gagamit ng reel sa Efren dito. und sehen und dadurch auch einen entsprechenden Seitenwechsel bekommt. Ich finde, das klingt noch viel mehr plausibel. Pasok! Grabe naman nun. Zum Magician. Boah, Alter. Tignan natin sa replay, oh. Ayun! Unglaublich, wie der über Ibang spielen kann, klase oder? talaga itong pamamaraan ni Efren, mga kabilyarista. Das ist dieses Gefühl vor allen Dingen, dass er das sofort umstellen kann von einem Tisch auf Pero ang problema, medyo long shot ang kanyang preparation sa bola 2. Noch ein bisschen anders. So,
may nakaharang pa doon sa kanyang kamay, doon sa cue ball. Da muss ich passen. So, grabe naman. Efren Bata Reyes. Cue ball scratch yata yung mga kabilyarista. Yeah, cue ball scratch. Pero ang ganda sana nun. Ja, dafür sind wir hier. Das ist nicht der Maria. Das ist einfach. Ball in hand para kay Ralph Sukay. So, Ja, keine Bälle, die er spielt, weil es nicht auf die Welt geht oder sonstiges. magkakaproblema na lang siya dito sa bola 9 at bola 6. Wenn man ihn bei YouTube eingibt, alleine Fuß und jetzt können wir auch wieder die Glocke halten. Kommt einfach nur noch. Need niya na, kailangan ma-break to. Tiefenentspannt, als wäre nichts gewesen. Wenn wir die krassen Gegensätze wären, dann wirklich. Pwede sa bola 4 niya siguro i-break to mga kabilyarista kasi may angle eh. Auf der anderen Seite haben wir hier den Lichtung perfekt. May lagay lang niya sa tamang position ng cue ball. Das hier runter. Pwedeng break po yan. Ein Schweizer Bürger. Then, pwedeng hatakin na yung bola 4 doon. Ang cue ball doon sa bola 4. Or pwede rin na preparation para sa side ball. Sakto pang preparation niya sa kanyang bola 7. Kommt es nicht einmal irgendwie vor, dass er anfängt, irgendwie, ja, er ist ein Klo, er kommt jetzt an Schneller. So, ordinary shot, pwede. Diese, ja, Yun. Shot-Routine, allein schon mit Tinulak na lang. aus den verschiedenen Perspektiven. Bei jedem, das ist so unglaublich. So, may kuha na ang bola 6. Kahit hindi na to na-break ni Ralph Sukay. Tutulak na lang niya to para sa eksaktong preparation niya sa bola 7. Sana huwag na lang humarang yung bola 9 para hindi na siya magka-problema. Yun! Sablay! Der Trick hat funktioniert immer noch. Man muss ihn heftig loben. Ja? Dann kommt der Fehler. Iningatan kasi ni Ralph yung bola 9. Baka kasi mag-budget na yun. Wird direkt verschossen. Also, Efren Bata Reyes. A big chance for Magician beim Lotto klappt oder sowas. para dito sa bola 6. So, gagamit na lang si Efren dito ng dalawang reel. Papunta sa bola 7. Tutulak niya. Tatlong reel. Yun. Oder auf Kosten der Genauigkeit. Medyo umangat yung cue ball. So, Efren Bata Reyes. Tignan natin kung gagawin niyang slow shot na lang. Alles, was O gagamit siya ng reel. leicht aus, aber Yun. So, slow shot na lang ginamit na Efren. Sakto pa ang kanyang preparation sa bola 8. Grabe namang cue ball control yun. das verloren und Easy shot sa ball number 9. so dann Efren Bata. Lalamang na ng isang rock kay Ralph Sukay. Eich ungefähr. Kannst du das bitte nochmal von heute Mittag mit deiner Pizzakruste erzählen? Das fand ich so eine passende, schöne Erklärung für den Stellung. So, 2-1 ang score. Pabor kay Efren. 9 ball na tayo uli. Rock 4. Rock on break. Pangalawang rock sa 9 ball. Und damit, ja, Walang pumasok sa break ni Ralph. Efren Bata Reyes. May kita sa bola 1. Pero safety shot na lang ang ginawa ni Magician. Grabe. Grabe naman yung pamamaraan na yan. So, pero pwede yatang makuha eh. Pwede makita ang bola 1. Ayan at sinisipat na niya. Pwedeng gumamit ng reel. ja, Jonte wird ausgepackt und Oops. steht, glaube ich, sowieso in So, Nebenbei heute jump shot. gibt es 10 extra Ang oder discard dito ni Ralph Sukay. Trend aus. Tignan natin ang galing niya sa jump shot. Wow, good shot. Pero iniwan niyang open kay Efren Bata Reyes ang bola 1. At kalat na kalat ang mga bola dito mga kabilyarista. Tignan lang natin to pag magawa niya ng magandang preparation ng bola 2. wird werden, also sehr schnell die Weiße hochkommen muss. Und da mangelt es dann der Präzision hinten raus. Das kann leicht passieren. Ist dem auch gerade passiert. Und, ui, Mahina at medyo manipis. relativ entspannt. Allein aus
Raps, okay, gagamit ng reel para patamaan ang bola 1. Sakto sanang preparation na Efren doon, mga kabilyarista, pag nakuha niya yon. Galing! Ja, aber unser deutscher Kaiser kann über Vorwände spielen. Wem sagst du das? Wem sagst du das? Stimmt, Alter, da war ja was. Sakto pang preparation niya sa bola 2. So, Raps, okay, ng Germany. Mukhang malinis na lahat dito, wala na siyang problemahin. Wenn die Wege nicht auf direkten Laufweg, sondern So, wag na lang siyang magbintis at siguradong itatabla niya ang score sa ulto. Tingnan natin, mga kabilyarista. sehr schön. So, und hier haben wir wieder Apple Mir. Oder was meinst du dazu? Ja, vorhin bin ich vorsichtig. Sollte eigentlich. Wie ich schon sagte, es ist zweierlei zu sehen. Also als mag es sein, dass das hier Trainingsstandard für die meisten von mir aus Oberliga oder sonst was für Liga spielen. Das ist nicht gleich. Die extra hierher gekommen sind, irgendwie um Eintracht. Das ist dann nicht normal. Egal, wie toll der Kinder ist. Nice shot by Ralph. Man findet das jetzt nicht großartig. Ich habe mal von Daten her gehört, dass viele Betriebe jetzt auch im Bühne auch so heiß ist, dass die da wirklich eine Heizung an und alles. Hier kommt übrigens die Frage, warum es nur die Lochgrößen zu vereinheitlichen sind oder was bestimmte Maße gibt. Bloß gibt es in diesen Toleranz. Pwede niya itulak to. Die sind groß. 1, 2, 3. 3 reels. Und die könnte oder sollte, müsste die WPA oder hat man nicht gemacht, den Tischherstellern Yun. vorzustellen, wie sie ihre Tische machen. Das haben sie schon versucht, ja. So, wala na rin siyang problema dito. Wollt ihr kurz an den Mann bringen? Aber das Pwede ist sa sicherlich jetzt ein- corner o di kaya side pocket. Aber da braucht es noch Zeit, momentan nicht durchzusetzen. Ich finde es aber auch nicht schlecht in den Taschen. Und jetzt Easy shot sa ball number 9. Ralph's okay. Dito sa rack 4. Itatabla ang score sa 2-all. Spannung in den Spielen drin. Oh, das ging, glaube ich, dem Rack 5 na tayo. Efren on break. Sa pagkakataon na to, 8 ball naman ang paglalabanan nila, mga kabilyarista. So, may pumasok sa break ni Efren. So, Tignan natin kung anong pipiliin niya. Solid or Winkel auf den einen stripes. Sowohl dass er die 1 Winkel jetzt schon nicht, ja. Gucken wir mal. Da geht die 2. Täuscht dich. Ah ja, jetzt So, solid ang pinili ni Efren. Und da ist jetzt der Winkel. Bola 1 na lang ang medyo mahirap dito na pwede, madali na rin pala. Angat pala yung bola 1. So, yan na lang ang diskarte niya. Kailangan pag nakuha niya yan. Yun, pasok. Lumampas naman ang kanyang preparation sa bola 1. Nee, geht nicht. Das wäre aber auch so typisch. So, Efren Bata pwedeng mapilitan dito para sa bola 7. very experienced coming out of trouble, then it's certainly the magician. And I don't want to talk too much. Just challenge away. Ooh. I mean, it's even Masyadong manipis ang tira na Efren. thin to cover. Pero perfect sana ang kanyang preparation para sa bola 1. Question about bringing more billiard more into V. Perhaps okay. It's a German question. Siya naman ngayon ang magbabawas ng stripe sa pagkakataon na to. But it's on TV for sure. Don't know how. They have just better know how over there. If we as pros can do something here, and it goes more in a direction we all know. Nice shot by Ralph. Looks like. Warte. No, not go into it, but get behind.
Oo. Very close. Pero pwede ang kanyang preparation dito. Corner pocket. Para sa bola 13. Pag nakuha niya to, siguradong lalamang dito si Ralph. Nice shot. Now he's in a So, one packet na lang siguro itong gagawin ni Rapsuke para sa bola 11. Ayun na nga. May angle pa. So, sakto ang kanyang preparation. Pwede itulak na lang niya to. When America, favorite game nowadays. I would love it. Somebody is asking where is this being held. Pinadaan pa sa gilid ng, bola 8. We are here. Rapsuke ng Germany. Last ball para sa bola 8. Dito sa rack 5. Galing. So lamang na ng isang rack si Raph. Dito punta na tayo sa rack 6. 8 bulo na yung kanilang paglalabanan. Ralph on break. Frankfurt and Hamburg. 2-3 na ang score, pabor kay Ralph. May pumasok na bola sa break ni Ralph. Pero cubble scratch. Efren Bata Reyes. Siya ngayon ang mamimili kung anong bola ang kanyang kukunin. And they play alternate work, yes. O pipiliin, It is. stripe or solid. Und dann gibt's noch So solid ang pinili ni Efren. von Thorsten und Rampa abzunehmen mit. Sie spielen. Und halt teilweise schon gesetzt. Zwischendurch. Schlussrunde. Das Thorsten vorne gespielt. Dass du auch mal wieder Turnier so richtig in Action bist. Uy, sumablay ang tira ni Efren sa bola 2. Normales Turniergeschehen. Sakto sana ang kanyang preparation. Okay. So Ralph's okay, nagkaroon naman ng pagkakataon dito. Reihenfolge, so Differenzen geben. Pero open na mga stripes. Erst recht, wenn es mal kurz nicht nach Plan läuft, sondern wieder Plan läuft, schafft, dann doch immer recht. Und wenn nicht, ist man wieder offen für konstruktive Veränderungen. Und klar, ein Spiel, was jeder hat. Vielleicht nicht für die Zuschauer, Mhm. aber für den Spieler selbst. 8 Fälle über dem Tisch. Das finde ich jetzt halt auch sehr schön. Lässt sich schön mit 14 Mal den Mann mal liegen. Hier rechts. Weil es jetzt ein Ball ist, wo man dann wieder auf 8 stellen möchte. Tatlong bola na lang para kay Ralph. Ob er linke nach links hingestellt und die Ball so tief ranholt. Yun. Oder nach rechts hinstellt und zweiten die lange Band abtrocknen lässt wieder zurück. Und da ist relativ wenig mehr. Talagang maingat tong si Ralph Sukit. Sinisipat mabuti. Aber das auch direkt dazu gekriegt hat. Hier Tisch aufgebaut. Oh yun, sumablay din. Ich hoffe, er hat meine Bemerkung in Polish auch nicht gehört. Ein bisschen mehr. Klar laufen die Bälle ein bisschen länger. Das ist der gewünschte Effekt. Ja, es ist Sakto pa ang preparation ni Magician. Schlüssel im Dreikant ist es gewünscht. Dann seht ihr auf den letzten paar Zentimetern, wie die Avalanche noch erzielt werden manchmal. Yun. Aber vor allen Dingen schafft es gleich Efren Bata Reyes. Spielmaterialien und unabhängig von Muling itatablang score dito sa rack 6. Das ist ja der große Vorteil. Ich habe es ja vorhin schon mal erwähnt. Auf alle Gegebenheiten klarkommen. Sehr schnell. Sich am Tisch und Tempo gewöhnen. Yo.
das halt alles mehr vereinfacht. Also, Ja. man hat nahezu immer So 3-all lang yung score. Punta na tayo sa rack 7. Efren on break. 10 ball naman nga ang laro nila mga kabilyarista. Balik tayo sa 10 ball. Those are a little bit too short. Which means Ito ang maganda sa laro na to eh. Talagang breaks 10 ball, 9 ball, 8 ball na laro. Yan. should be changed on the next try. Walang pumasok sa break ni Efren. Dry break. Pero nakatago ang bola 1. Going in, it's fine. So Raps okay, magpupus out dito. And did you miss them too short or too long? And that's the key that you that's the key Mukhang may kuha to sa ano ha. when your next opportunity. Tignan natin kung papatulan na Efren to. So Efren bata, hindi siya tumira. So Raps okay ng Germany. ist aber ganz schön voll. Siya ngayon ang gagamit ng reel. Yeah, we have full Gagamit ng reel para patamaan ng bola 1. spotters. So down. So let's see. Another nice kick shot. Let's try one. Nako. Medyo alanganin pa yung position ng bola 1. Sa FM bata, alanganin ang bola 1 para sa corner pocket. Pero tingnan natin si Magician. I was always looking in the screen, Oh. but it was right in front of me. Pasok pa rin. Look at the table. Like it's Kung titignan mo dito sa angle na panonood natin, parang walang pasok yung bola 1. So, Efren bata sa bola 2. Sakto pa rin ang preparation na Efren. He overcut it. Naiwan sa butas ang bola 3. Not the first time in this tournament. He overcut. Sumablay po ang tira na Efren. mistakes. Raps okay. Mukhang Binigbuenas. Sasamantalahin ang Well, it's always funny when you have a hanger like that and sablay ni Efren. the cue ball always takes some funny passes, right? After Umalog. nimmt ja manchmal merkwürdige Bahnen an, die weiß ich noch nicht. Da muss man wirklich schön sauber, soft spielen, dass man da einen akkuraten Verlauf bekommt. Oo, medyo alanganin tong preparation ni Ralph. Kann ich an auch über Vorwand, wenn die Weg oder Lunge die Kugel mal treffen können, die weiß ja dann aber nicht. Also immer wieder über Vorwand die voll Lauf drauf. Ein richtiger Laufstoffball. Nagawan pa rin niya ng paraan. So, grabe rin yun, no? Saktong-sakto pang preparation sa bola 5. Ist ja vom Tisch her, ich auch von der Tasche. Pwedeng pitik na lang to eh. Das Roten kann ich schon aus. Gott sei Dank, weil es im letzten Jahr hat man ja gesehen, was es bringt, wenn die Taschen zu groß sind. O, papatrasin pa yata nito. Yun, Dass man so gut wie gar kein medyo malakas. Ende vom Stream her nicht ganz so gut. Mit dem Doppel, der halt in der Mitte zusammenläuft. Kann sich vielleicht ein Designer an Nice shot. noch Übertisch erstellen. Nee. Ich denke mal so konkurrenzfähig bleiben. Ein guter Designer noch schon was anderes, macht einen Unterschied. Ingat na ingat sa pagtira tong si Raps okay ng Germany. Ist nicht viel zu machen, designtechnisch. Ja, so gerade im asiatischen Raum, wo immer die großen Scheiben sind oder sowas, was da, ne, Tische. Ko, sentrong-sentro sa bola 8.
Yun. Okay, also das sind noch 4 zu 3. Sachen auf jeden Fall schon mal, dass die 3 Bälle wechseln. Tutulak na lang. Wegprobieren. Kann man jetzt nicht Druck aufbauen. Aber du hast auch diesmal nichts über den Farbe deines Polo-Shirts, ne? Also, von daher. Raps, okay. Muling lalamang dito sa Rock 7. Was ich auch so beachtlich finde, mit Ralf, mit jetzt gerade 3-4 na ang score. Pabor kay Ralph. Punta na tayo sa Rock 8. 10 ball pa rin ang laban nila. Raps, okay. On break. ja, ja, doch wieder mit so einem Großteil gesagt hast. Gelb, dann ohne mich. Das ist ja auch so ein Streitthema an der Meisterschaft, Europameisterschaft. May pumasok sa break ni Ralph. At open ang bola 1. Probieren Leute. Vielleicht Hat man kann ja ich mal das machen. gemacht. Gelb halt mit dem Titel in den Ring geht, aber dann wenigstens noch einmal drauf an. Und im Fall halt von Union oder sowas. Ist ja wie bei der Fußballmannschaft oder sowas. Die Weltmeister werden, ja, sprechen wir dann noch ganz andere Bedingungen, aber Perfect ang kanyang preparation sa bola 3. So, also für mich sieht das hier 3, So, papaatrasin na lang to ni Ralph Naksukay ng Germany. Bahagya lang siguro. Oh, sumobra. Sakto pa rin. Winkel auf, gar kein Winkel auf die 4 natürlich nicht so schlimm. Stop ball. Pwede rin. genau gerade das Break, was wir schon erklärt haben. Mach ich mal komplett durch. Ich habe jetzt auch noch gehabt, dass er irgendwie Position zur ersten Runde verändert hat, aber ganz ehrlich, glaube ich jetzt noch nicht 6 Wechsel haben merken können. Long shot sa ball number 5. Grabe. Ang galing ng packeting. Sure ball. Das kann auch sehr belastend sein. Aber hier sieht man auch deutlich weniger auf die Kruste der Pizza, sondern ist da schon ein bisschen besser. Und man sieht so dieses typische Positionsfeld auf der 10, ja, dass da sich vor der 10 ja, ganz eng ist und je weiter man zur Bande kommt, geht es richtig wie so ein Pizza. Und dann ist an der Bande halt die Kruste. Und weil da die größte Toleranz ist, landen unterbewusst viele Spieler an der Kruste. Aber verdammt, wer will schon die Kruste bei der Pizza? Man Jo. muss also tatsächlich Tinulak na lang. so den Abstand von der Kruste halten, dass man nicht so oft mit der weißen Pressbande die letzte Kugel spielen muss. Easy shot sa ball number 10. Raps, okay. Muling lumamang ng dalawang rock kay Efren Bata Reyes. Dito sa rock 8. 3-5 na ang score. Pabor para kay Ralph. Rock 9 na tayo. Efren on break. 9 ball ngayon ang paglalabanan nila. So, dalawa na lang ang kailangan ni Ralph Sukay ng Germany para manalo sa prestigyosong laro na to. Geklappert, die 10 1. ball, 9 ball at 8 ball. Ich hoffe, selbst wenn ihr irgendwo von habt, die 3 kann ich über die Kopflinie. Ich glaube, die diskutieren das gerade. Tobias, wollen wir uns darüber unterhalten, dass die Regel ja auch greift, wenn Efren Mangata gagamit ng reel. Grabe. und die Killschuhe nicht 3 reel pa yun. Pasok na pasok. Tamang-tama pa. Sakto. Situation erinnern, wo ich das mal bewusst Pero open para kay Ralph ang bola 1. Hier ist nichts gefallen. Also hier wäre eigentlich dran, aber wenn Efren die Killschuhe nicht erfüllt hat, kommt er
Pwedeng itulak na lang niya to. Wieder zurück anrufen will. 3 reels possible. Sakto. So tatama ang cue ball dito sa bola 7. Tingnan natin ang gagawin discard dito ni Ralph Sukay. Nee, ich glaube, er dürfte pushen. Hat er nicht. Lass mich mal kurz überlegen, wann das war. Also er darf spielen, er hätte das pushen dürfen. Ich glaube schon. Bin mir aber nicht sicher. Sauber. Reicht ja auch, wenn du dann übernimmst, Kailangan ma-break niya to. kannst du sagen, du spielst oder gibst zurück. Die 5. Geht ihnen beide? Ah ja, jetzt. Ich denke, sie geht für beide. Das heißt noch die 4. Guck mal. Uh-oh. Das schränkt ihn doch ein bisschen Hindi ka dumikit sa bola 8. Positionsfreiheit auf die 5 ein und er schaut sie sich auch an Richtung Mitteltasche. Das ist natürlich das Einfachste, wenn wir nicht viel machen, aber weißt du, die 5 in die Mitteltasche. Tasche drückt dabei. So, dann 5. Genau, wenn du jetzt Oh, may kuha na sa ano, side ball. jetzt automatisch ausgegangen. Wir bekommen ja schon hier Florian Altenbacher, ich weiß, Ang galing naman. und sehr regellaffin. Isa to sa isang magaling na kalaban ni Efren na kabigarista. Also ich mach nicht. Diese Halbflug den man spielen, nur zu begeben. So, haben wir das auch geklärt. Mit der Hilfe Kann ich heute gut schlafen. unseren Zuhörern. Und hier wieder der Sure, Dreiwender, bulo. der liegen bleibt. Oh! Ui, ui, ui. Hindi nahulog. Weil es auch 2, 3. ruhig gemerkt, dass Sumabit sa kanto. ich fand das super Er ist schon mal in die Richtung gelaufen. Efren bata, Damit der Boden sich ein bisschen in die Richtung senkt. chance po na Efren dito kasi kung hindi, nasa heel na si Ralph Sukay doon. das merkst du schon. Der bleibt so lange eigentlich so in diesem Beispielmuster, bleibt der unten am Stoß und sowas und schaut gerade noch was passiert. Chance for Efren Bata Reyes, mga kabilyarista, natapyasin ang kalamangan ni Ralph Sukay ng Germany. Man merkt, der fällt nicht, steht auf. ABC na lang to. Dalawang bola para kay Efren dito sa Rock 9. Damit kommt Efren wieder dran. Ich würde ja sagen, das Anerkennen der Tatsachen. Das ist bei Michael nun genau umgekehrt. Ja. Den musste er erst mal vom Tisch wegschieben, wenn er einen Fehler gemacht hat. Yo! (4-5 na ang score. Lamang pa rin ang isang Rock si Ralph. Rock 10 na tayo. Ralph home break. 9 ball pa rin ang kanilang paglalabanan. Yun, may pumasok. Hat ziemlich seitlich getroffen, die Weiße war ziemlich tief da. May kita sa bula 1 pero mahirap na tira. Der Ehe, war ziemlich tief da. Hat aber die Weiße sehr gut noch hochbekommen wieder zurück. Ich weiß nicht, ob sie das schon alleine geschafft hat, aber es ist eigentlich recht schwierig. Ich habe vorher einen Kick dabei. Aber das ist immer das Problem. Klar, tief treffen, sodass du weißt, wenn es vor jemanden geht, ist gut für den Eckball. Mehr zum Grabe, ang ingat nitong si ano. für die 1. Hängt natürlich auch mit der Position der Weißen zusammen. Das ist natürlich schwierig. Das Tagal tumira eh. kann man Sinisipat mabuti. Ja, ich meine, weil wenn wir auch häufig, wenn wir das Break sprechen, mit alle erhöhter Aufbau, ich habe zwei Abends. Weil zum einen ist natürlich schön, Safety wenn shot. du übersenken kannst. Tumama sa bola Halt 2. weißt, was die Open Angst para macht, kay läuft Efren. halt nochmal Richtung Kopftasche. Gaganda si Aber Efren dito ng isang der safety weiß, shot sigurado. Ja, was passiert, wenn du mit 1 auf die Mitte gehst, als Back und der Rest ja relativ glücklich. Jemand anderes will nicht gesagt, dass ein Einsteller geht. Tumama rin sa bola 2. Okay, du kannst Druck davon bitten, dass du hier aus die zwei Makapal kasi ang tama sa bola 1 eh. auf die Stellen kannst. Wenn du dann
sie platziert Bitte wird. ist einfach mal ein bisschen voller rein. So, schauen wir mal hier. Schön, dass es safe und das schwierig genug kann man nicht passieren. Überlegt vielleicht Vorbande ganz dünn zu treffen. Na, gefährlich, ne? Wirklich, ja. Kann es sein, dass er das überlebt? Und wo soll jetzt auch vielleicht noch jetzt vorbei? Direkt schauen. Sicher, ja. Läuft schon nach mehr Revolution. Sicher, ne? Open pa rin kay Efren. Hat er anscheinend selbst nicht Mahina. von dem Überfordernde zu spielen, weil es sah schon so danach aus, als würde er Jo. sich ja eben angucken. Aber ich weiß nicht. Hätte wahrscheinlich eher geguckt, wo die Größe genau und die Bande geht nach der 1. Capitoli liegen. Ja, und Monaco ist halt immer ein bisschen fies, ja. Safety shot ang ginawa ni Efren doon eh. Kaso, iniwan niyang open kay Ralph ang bola 1. Schwieriger, weil ein anspruchsvollerer. Ja, alles klar, egal. Natürlich. Here comes the safety. Mhm. It's a good one. It's a good one. I like it. Safety shot ang ginampi ni Ralph pero pwedeng magamitan ng banda. Force, effort to make a foul, right? Let's Oh. see if he can make a reset. Ako, malakas. Open to. And maybe after a shot we can see if the Open kay Ralph. So kaya ang bola 1. It's a matter now if you can get the hero out of this long range. Mukhang mambul yata yung 2 Line sa ka-8. combination, or if you can. If you can, then he has also an angle. And then he wants to take this Samsung's automatic spin into consideration. Sumasakit na yung leeg ni Efren. Sauber. Ang tagal kasing tumira nitong si Ralph Suke. Sehr schön die Kontrolle gehalten. Ja, carefully kept the control over the Pero sure bultong dumiskarte si Ralph Suke, mga kabilyarista. Isa rin to sa mga diskarte na kailangang simple ka lang tumira. 4 to 5. You can also keep the angle on it. Slight angle. Yeah, just a touch of it. Like a slide. Whatever to call it. Aim it the way you like. Yeah, so he got a perfect angle to go over 2 long rails to sit down to the 6 meters. Tatlong bola na lang para kay Ralph dito sa Rock 10. Mukhang mauuna dito ang Legion ng Germany na makakyat sa hill. Traditionally, you play stretch. You play a position with a stretch. May konting angle lang yata dito para sa 6. So tignan natin. Again, he's not on the cross on the pizza. Yun. No problem pa rin. Vielleicht machen wir das jetzt auch noch nicht. Dann wechseln wir uns mehr.
Sakto ang preparation. Ralph Sokay ng Germany. Last ball sa 9. Was, oder? Ersten die aber nicht. Nein, nein, Achso, weiter. Oh, natürlicherweise an den mittleren muntik Diamanten. nagsimublay. Leicht und Nasa na po ngayon si Ralph. Ayan, nata. 4-6 na ang score. Dalawang rack naman kalamangan ni Ralph kay Efren. So, 8 ball naman ngayon ang laban nila. Break von Efren gesehen gemacht. Rack 11 na tayo mga kabilyarista. Brauchst du dann noch reinzumachen. Efren ang break. Zeit spielen musst. May pumasok na bola sa break ni Efren. Vielleicht hat er irgendwas aber einen anderen Plan verfolgt. Vielleicht ist die 1 auch nicht machbar, aus seiner Sicht. Ja, ein Kurt Reach, das Split gefiel mir natürlich. Prinzip, Decision is going. Wollte ich dich gerade nicht unterbrechen. Ich fand es gerade auch ganz witzig, weil ich aus der anderen Solid ang pinili ni Efren. Seite, wo man die Dito sa Rock 11. mit den Spielern im Hintergrund, also Stirnseite. Fand ich sehr witzig, wie er kurz am Tisch steht, spielt. Man konnte links so hinter der Leinwand hinweg doch das Köpfchen vom Francesco erkennen. Okay. Dann auch über die Schulter schaut, was sie dann so fabriziert. Und natürlich sich auch bedankt dafür, Nice shot by Magician. äh, May konting problema na lang dito sa Efren. Bola 1. Ist der Winkel, an dem ich mich noch Tingnan natin kung magbibig ni Efren dito. So you can take care of the split. Perfect. Continue probably with this combination here. He got a pretty sure position on the one and taking care of the five. Oh no. So it's the five. Galing. Perfect na perfect. I guess that he got his own match. Wahnsinnskombination. Let's shorten up the set from 6-4. Easy siya sa ball number 8. Efren Bata Reyes. Muling i-score dito sa Rack 11. Somebody's asking. That's on a two. Rack 12 na tayo. Rough on break. 8 ball pa rin ang laban. That's balls. Nasa hill na po tong si Ralph Sokay. Isang panalo na lang. Mananalo na siya sa laban na to. Break. Pero wag ka, hindi papayag tong sa Efren mga kabilyarista. We got also a nice comment. Pero may pumasok sa break ni Ralph. Somebody says, Abteil, Jaka, Sagen, Park, Heirat, Super. Solid ang pilili ni Ralph Sokay dito sa Rack 12. Das Prädikat. Da hat er ja auch für Kind steht. Ja, richtig. Und so heißt er auch die, steht eigentlich gar nicht für Elfen, steht für die Wasserbahn in Berlin. Ich schwör's. Nako, Ist ja klar. sakto yata ang kanyang preparation sa bola 3. Seit 3 Jahren. Seit 3 Jahren. Ja, genau. Und fast immer, wenn ich an der Rückspiel in der Wasserbahn. Und dort bestreitet auch Efren ein Showmatch. Auch so. Jawohl, ein Tourstop in Berlin am 14. Januar. Aber wer Tickets möchte, Perfect. Ja, mich aber auch. Ja, ich darf mich nächste Woche Donnerstag wieder begrüßen. Und naja, ich kann auch nur sagen, wenn dann steht. okay. Also, sitzen wir uns da nichts. Ja, alles mega gefallen. Tatlong bola na lang na solid para kay Ralph. So, ich glaube, wir nähern uns zum Ende dieses Matches. Fällt mir eine ganz wichtige Bemerkung oder Information gerade noch ein, Oder? die unsere Zuschauer wahrscheinlich brennend interessieren wird. Und zwar, dass wir morgen ab 10 wieder einen Livestream starten, weil da heute keine Partie Sakto. stattfindet. Okay.
Mukhang tatapusin na yata dito ng Rafsuke sa Rock 12. Mit Jean-Ralph 4 Punkte gemacht. Isang bola na lang. Und so noch 5.000 Livestream. Nein, Quatsch. Weiß ich natürlich noch nicht. Da starten wir natürlich so 4 auf Tisch 1, 4 vom zweiten Livestream. Yun. Können wir natürlich hier einschalten. Open na. Tierisch drüber. Last shot sa ball number 8. Match ball. Tatapusin naman ni Rafsuke ng Germany ang laban. That's it. Pasok. Alright, So Rafsuke, nanalo po sa laban na to. This man. Winner po si Rafsuke ng Germany. Talagang ganyan po ang laban mga kabilyarista. Maraming salamat po sa inyong lahat sa inyong panonood sa ating channel Serlan TV. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa ating channel Serlan TV, mag-subscribe na po kayo at pindutin ang notification bell para ma-update po kayo sa ating mga susunod na upload. I-share po ang ating video at i-like po ito. Maraming salamat po sa inyong sawang po suporta sa ating channel. Comment down below para shoutout po kayo sa susunod nating video. Maraming salamat at God bless po sa inyong lahat.